uitgekomen van ons mars, om God zijn woord onhier. Dat is een vrijheid wat we hebben en een vrijheid wat we hebben, dat we kunnen toekomen als God zijn kinderen en van hem hier jeder zinnig. Wanneer we hier aankomen, best zum Jeroen zo hier aankomen, maar best we naar dat mode is, dan krijgen we vielleicht nicht so viel, nicht? Aber wenn wir dort Verständnis haben und wir glauben, dass wenn wir hier ankommen, mit Gott sein Wort aufdecken, dann können wir von Gott hören. Mit den Gedanken, dann können wir hier gesegnet verluten. Wenn wir ein bisschen mehr wollen, horchen, dann wollen wir vielleicht nicht so viel kriegen. Aber Gott wird ihnen was geben von seinem Wort. Viel geben. So, das wird all gesagt wird. Der Thema ist ein Verlangen für Gott, ein Verlangen, mit Gott taub sein, ein Verlangen, wo wir können eben sein, ein Verlangen, nun im Himmel sein. Er sind viele Dinge, die vielleicht dort Verlangen geben wird. Du noch wo von der Zeit wie Ben sein im Leben, aber das ist something, was du hast, at least something, was ich all habe für Jahre einmal gehört. So, das ist something, was Gott uns geben wird. So, das kann einfach wieder wollen verstehen. Und wir wollen den Psalmist kicken, Psalm 84, 84, von in der Bibel sind, kann ich die Hand reden. Wir wollen in den Psalm durchgehen und sehen, was der Psalmist uns kann lernen von Verlangen haben für Gott. Als wir durchgehen, wir können gleich mit dir übergehen, kann auf was der angehende Zeit. Zum Anfang, Tent Camping, in den Tent beim Schlupen für ein Camping, wem geht dort alles schein? Vor einer Nacht geht noch schein, nicht? Aber 2 Nachten. 2, 3, 4, oh ja, we got a few here. Uns geht das schein als eine Familie. Dort noch mal zu tun, aber da kann es immer noch challenging sein. Dann haben wir einen Verlangen zum Haus fahren. Und sometimes, wenn sie dann proben, campen, Tüß in der Backyard, dann haben sie noch gerade Verlangen, dann in der Nacht, dann gehen sie bis 3 Uhr. Das ist zum Verlangen. Aber in Tent campen, in einem Tent wohnen, das ist gewöhnlich nicht uns permanent Haus. Nicht? Wir haben uns eigenes Haus und dann da wir Tent campen, kann auf wir rummoven dann, für Scheingehen haben. Gott wohnt in einem Tent für 400 Jahre. Für 400 Jahren moved Gott mit einem Tentband rum mit seinen Menschen taub. Aber Amish war ein Tempelgebiet hier bei ihr in Jerusalem. Das ist in dem Alten Testament, wo wir dort fangen. Dort fängt Gott die Israeliten, die Rütropen von Ägypten. Dann kommt Gott und sagt zu Moses, sie sollen ein Tent bauen. Und er hat Moses gekriegt, all die Instructions, wo sie das sollen bauen. Wenn Gott will kommen, mag seine Menschen leben hier auf ihr. Gott will kriegen so in den Himmel, so wird Gott Moses sagen, dass er soll kriegen so merken, dass sie steht auf einer Seite ein Dwelling Place, da steht, wo Gott wird. Im Himmel sollen sich auf ihr eine Tent merken. Und dann wird heute kommen, mag und leben. Und wenn ihr dort durchgehen dann, in dem Alten Testament, wo ihr so eine Lebheit macht, und dann die 12 Tribes wären da rum in einer Tent. Und dort, wo heute für 400 Jahre mag Menschen hier bei ihr mitgehen. And I think we have a picture. So hier ist ein Bild, das ist ein bisschen mit aufgemalt, wo dort wo die Leute haben. So da haben alle Tents, die da rum sind. Das sind die Tribes, die 12 Tribes, wo in der Raum sind jeweils. Und dann dort ist der Tabernacle. Und dort ist der Courtyard. Und du bist ganz hängen, das ist der, auf Englisch sagt man, the Holies of Holies, das ist der heiligste Stadt auf der Welt. Dort hat Gott alles so gemerkt, wo du nicht gehen darfst, aber wo der ganz heiligste steht, wie dort, wo Gott wird kommen, und er wird mit seiner Präsenz du sein. Und die Menschen müssen all dort nur folgen. Und wenn ihr dort übergehen und dann gucken, wo Jesus kommt dort, in dem Neuen Testament, wo Jesus dort, dann merkt ihr alle viel Sens, wo dort schaffen dort und wo Gott nu in unserer Zeit, und nur wenn Jesus gekommen ist, als Jesus gekommen, mag uns als Jesus und mit den Heiligen Yes. Dort ist von, wo nu in den neuen Covenant ist,
in den Alten Covenant, das ist, wo Gott mag seine Menschen für 400 Jahre intent mit wird. David hat al zijn palace gebuut. David wird al in zijn Reich, hat al zijn großen Tempel gebuut, er zijn in palace, wo hij ben wird, und gesagt, das ist ein King, das ist ein König, wo je hat han, und er hat een besorgen, und dass Gott nach immer ein Intent wird. Hij will han Gott soll sein Tempel haben. So David, da dann Solomon, sein Jung, den Plan geben, wenn Gott sagt, David soll am nicht dort Tempel bauen, wenn dort wird Solomon sein, und so Solomon dort den Tempel bauen. Am ganzen Anfang, hier wird dort Menschen, was Gott gemerkt hat, in den Garten, die gingen mit Gott, dort wird es von Himmel und Erde wird. Gott kam und Gott wird durch, Gott wird nicht durch, die Menschen werden durch, so die können dort die Gemeinschaft haben. Aber ever since then, als gekommen, dort hat dort gechanged, und nur dort, wo Gott mag seine Menschen ist, Gott kommt auf, mag seine Menschen zu wohnen. Und ich finde dort so wunderbar, dass Gott das dort arbeitet und dort hat kein mag ihre Menschen, das dort in Intent mit ihnen zu leben, wenn er wo man seine Menschen sein, er will seine Menschen treten auf den Arm, und das wo Gott schaffen hat. Und wenn wir weiten von dem, was hier wird, wenn es wieder Uwenkirchen haben, wenn es Herrn Dickreff hier wird, ich da ein klein bisschen den selben Thema was mit wiedergehen. Er redet von Jesus in unser Meer haben. Und ihr noch was denken, right? Das soll eine Botschaft noch was lauten, was von Gott und Jesus mag unser Meer wird. Und so das war der Krieg von Dubas wiedergehen, wo wir hier wollen sein, wo das Psalm ist, dort kann sein. So, wir werden übergehen in den Psalm 84, Vers 2, und ihr wollt kicken und sagt, und ich würde Versen auf Englisch lesen, und ich wollte über Deutsch sein, mit über zu sagen. Und sagt, I long and yearn for the courts of the Lord. My heart and flesh cry out for the living God. So the courts of the Lord, da würde es so sein, dass diese, kann auf der Hof, was da aufgetätigt ist, durch den Meer, das würde die Opferung, die deuten geben. Und das wird er ein Verlangen für haben. Er sagt, er verlangt, du zu sein. Und sein ganzer Körper, sagt er, und sein Geist, der verlangt, du zu sein. In der Courtspan, in den Hof mit Gott. Na, so wird hier übergehen da diese Tags. Wir können hier nicht really sagen, was angehen in seinem Leben, worum er so ein Verlangen hat. Das sage ich hier nicht, es hat auch eine schwere Zeit ging, er hat auch eine schöne Zeit, er hat something wird passiert. Das gibt uns hier keine Clue nicht so dort. Viel von den anderen Psalms, wenn wir die dann lesen, können wir leicht sein, dass die schrijven in je voorwier, dat hij moest uitkleven van zijn vrienden, so schwor ging, so schön ging. Aber hier, das sage ich uns nicht, was ungehend in seinem Leben. Alles, was er sagt, ist, er hat den Verlangen, mit Gott sein. Er hat den Verlangen, bei Gott sein. Sie, wie uns Verständnis, wie weiten, dass wir hier von klein uns, dass wir abwachsen, dass Gott ist im Himmel und wir sind hier. So Gott ist weit auf von uns mit seinen Gedanken, von wie immer denken, dass Gott im Himmel ist. Was das so? Gott ist im Himmel. Aber mit den Gedanken, dann ist Gott immer weit auf von uns. Wir sind nicht im Himmel gewesen, so das ist weit auf. Aber wenn wir einmal Gott erfahren dann, hier bei ihr, in uns Leben, und wir antworten, dass Gott ist manch Menschen und manch aus. Und wenn wir das einmal geschmeckt haben, dann werden wir mehr von dort. Wir verlangen mehr von Gott. Aber zu dieser Zeit des Psalms, der hat ein Bild. Sie gehen in den Tempel. Gott ist ab ihr. Sie wissen, Gott wie im Himmel, aber Gott hat ab ihr gekommen, sie haben Tent gemacht. Sie haben so erfahren, sie gehen nur den Tempel, nur den Tabernakel, und sie tun Gott anbeten, und sie bejehen Gott durch. Und so dort, wo er verlangt hat, 3 durchhaben. Für was immer umgehen in sein Leben, wir weit nicht, aber er hat ein sehr großes Verlangen. Was mich hier noch ein bisschen rützt, ist, dass er sagt, dass eben sein Fleisch verlangt nach Gott.
Wir reden von, wie kann das in dem Neuen Testament sein, dass wir die erste Welt Gott, aber uns Fleisch will, das irdische Dinge nicht. Aber das darf nochmal sagen, dass uns so sehr ein Verlangen nach Gott hat, dass even uns Fleisch will Gott. In der Römer sagt, dass even die ganze Welt, die das groaning and mourning, die Welt, die lügt, zum dat der neue Himmel und der neue Erde wird kommen, wenn Gott wird, Jesus wird zurückkommen. So, da hat Gott erfahren. Da haben Erfahrung gehabt mit Gott, wir wollten dort, wenn er verlangt, dort frisch. Aber nu sieht das von Gott vielleicht weit auf ist. Aber er hat das erfahren. Wovon Tiden go wie durch ein Leben, wo bist du in dem Leben nu? Das will ich auch sehen, wir gehen viele schwere Tiden durch in unsere Menschen, in some von unseren Menschen, in unserer Community. Wo fühlt sich dort? Fühlt sich dort noch mal so, dass Gott weit auf ist? Verlangt wieder Gott, wo dich dabei sein? Für was immer wir durchgehen, das haben wir weit, wenn ich heute durchgehen, aber du erst im Verlangen, dass wir mit Gott festkommen. Wenn wir haben eine Zeit gehabt, wo das sehr was, vielleicht ein Anfang, wenn es für Jesus von euch genommen, dann ging das sehr schön, und es ging das schön mit Jesus top sein. Dann Luther, wird er vielleicht noch mal schwanger, dann kommen noch mal Dinge machen im Leben. Und dann auf einmal hört sich, dann habe ich da den Verlangen, dass mal wieder ein Anfang, nicht? Und im Neuen Testament redet von der ersten Leib. Wir haben Verlangen für das. Ein Schreiber, C.S. Lewis, er sagt, das ist direkt, was er zu sagen. Er sagt, die einzige Explanation, was er kann kriegen, ist, dass wir sind gemerkt für eine andere Welt. Gott hat uns gemerkt, dass wir am Taub sein in den Himmel. Und kriegst du dort wird, wenn es mit eurem Eifel wird. Dort du nicht waschen ist, dort du keine Sinn mank ist. So, das für was Gott uns gemerkt hat. So, du wirst immer in Verlangen sein, dort wir durchhauen wollen, wenn wir sind gemerkt für was unter ist, wo wir sind. Wir sind nicht gemerkt für das hier, was wir hier durchgehen. Aber Gott geht mank aus, das heißt, wiesen, der er kämpft, und er lebt mit uns taub, dass wir diese Reise durchgehen haben. Nachhin schrieb er sich dort, wir wollen keine Friede finden, euer wie ich von der Friede gefangen habe in Jesus. So, das war das, du wirst nicht sehen, bitte Gott, wird uns der Friede geben, wird uns was geben, wird uns fehlen wird, wegen, wir sind einmal gemerkt für Gott. Dinge sind nicht, was sie sollen sein, und das, woran wir ein Verlangen haben für den Himmel, für Gott, wenn das verwirrt. Wie gemerkt sind. Und wir können mit dir wieder gucken, Vers 1, wir waren Vers 1, 3 und 4, hier können wir die übergehen. Und das Schreiber, der guckt in den Tabernakel an, und auf Englisch sagt er, it's lovely. Und wir können sagen, it's beautiful. Der Hafen sagt, dass es sehr Schmack, Vers 1. Und das wird halt von lang verhaft. Und kommt man auf Vers 3, er sagt, even die sparrows and the swallows, that were in fields, and die merken sich nahe zu dich bei den Altar. Und dann Vers 4 sagt er, dass die sind gesegnet. Blessed are those who reside in your house. So, Vers 4 sagt er, dass all day, was du bei den Tabernakel sind gesegnet. Und wir würden sagen, vielleicht die Priester, die werden da Tag und Nacht immer in den Tabernakel sein. Und die schaffen durch Gott ein. Die wollen gesegnet sein. Aber wir können auch sagen, even Vers 3, dass jetzt so weit ist, heute als meist aufgehend sich für die Fehl. Die Fehl, die können sich den Haus merken und du dich bei Gott sehen und du über den Altar kicken. So, meistens von heute nach meist aufgehend sich als für die, was du die Fehl und für die, was du immer in den Tabernakel sein, because heute will dich bei Gott sein. Das wird heute ein Verlangen für haben. Wenn wir mal gucken, warum heute wird so ein großer Verlangen dafür haben. Und ich glaube, wenn wir hier durch die Forschung gehen, weil wir zu sein kriegen, wo das alles kommt. In Vers 2 sagt er,
Aber du sind, du mit Klimatrieb bei. Du sind gesegnet, viel Segnung, was Gott uns geben hat. Und das wird das Schreiber verstehen können, und das wird er mehr von will. Er will mehr von der Segnung, was Gott geben hat. So, Vers 2 sagen wir dort, hier sind eine Liste Menschen, die dort Segen kriegen von Gott. Und der Segen kann von dich bei Gott sein. So, Vers 2 sagt er, der wird Gott vertrauen. Für den Menschen, der in Gott vertrauen, der ist gesegnet. Eigentlich die Translation, some translations die sagen auf Englisch happy, die sind schaftig, gesegnet sein, schaftig sein, die gehen kann auf Taub. Aber sie schaftig sind, die wird Gott vertrauen. Vers 3 und 4 sagt er, für die wird in Gott sein Haus leben, das wir gerade sagen, die sind gesegnet. Und die wird Gott preisen, für continually, für die Zeit ever. Vers 5 sagt er, die wird der Hort und der Reis gesagt haben. So, Vers 5, ich will ein klein bisschen anholen. Das sagt, happy are those whose hearts are set on pilgrimage. So, to the teach, especially, wenn ich sage, in the desert, die Wiese bieten wir, und die Menschen, die wurden gereist, nur den Tempel. Und da wurde eine große Menschen taub gewesen, alle taub, reisen und nur den Tempel. Und das, was er hier von reden, dass die wird auf der Reise sein, wenn je wieder wollen sein in der Forschung, das hat alle zu tun mit, auf der Reise sein, nur den Tempel. Und ich will uns so denken haben, dass Gott erfahren und mit Gott taub sein, als Port von mit einer Reise taub sein durch diese Welt, wird wir durchgehen. Und das wird er hier durchgehen. Und er sagt, gesegnet sind die, wird er hat die neue Satan. Geht das schon eine Reise mit den Menschen taub, nur Gott sein Haus, wenn du wollen sie Gott treffen. Und er sagt, gesegnet sind die, wird er hat die neue Satan. So ich glaube, wir wollen keine mitreisen, das könnte vielleicht so schlecht gehen, wenn wir uns nicht nennen lassen, uns zu verfreien, zum Gott sein, aber gesegnet sind die, wird er hat die neue Satan. Und da wird er Kraft von Gott kriegen, in Vers 5. Und in Vers 11 sagt, dass da wird mit Integrity leben, und da wird der reich leben, dort sind die gesegnet. So dort, in diesem Psalm 24, dort, was wir hier sehen, das sind die gesegneten Menschen. Und das Schreiber hat dort erfahren, und er will mehr von dort, von der Blessing. Und dann wird sind die Gesegnungen, was Gott geben hat. Guck mal, Vers 4 sagt, dass Gott ist der source of rivers. So Gott ist der, was dort sagt spring water, aber wenn man denkt, der ist durch eine Desert gehen, in eine Wüste durchgehen, und du hast nicht viel Wasser. So wenn der Wasser ist, kommt, das Wasser ist ungesundes Leben. Wenn die Menschen Wasser kriegen. Hier sagt er, dass Gott ist der spring water, der Leben. Dort ist nicht gesehen, Gott geben das für seine Menschen. In Vers 7 sagt, die wollen Kraft kriegen. Gott hat uns Kraft geben. Und guck mal, was du sagen, auf Englisch sagt er, ich weiß nicht, was die Deutsche dort sagen, aber auf Englisch sagt er dort, they go from strength to strength. Die Gesegneten, was diese Menschen kriegen und der Rest sind, ist, die kriegen eine Kraft von Gott, und die Kraft ist jetzt nur Kraft. Wir sind fertig gewandt, wir sind stark, wir können Kraft, und dann wird das schwacher, wenn das aufarbeiten, nicht? Aber hier sagt er, die kriegen Kraft, und wahre Kraft, um diese Reise merken, zum Gehen. Und am Vers 7, auch in Vers 7 sagt er dort, die wollen vor Gott kommen, wenn ich dort eng sein, wenn ich wollen bei den Tabernakel kommen, ab der eng von der Reise, dann wollen ich vor Gott kommen. Und dort hast du nicht gesehen, dass Gott wird du sein, und sie wollen Gott sein. Vers 8 und 9, that the psalmist noch beten inzwischen. Lord of hosts, hear my prayer. Listen, God of Jacob. Consider your shield, God. Look on my face. So, das ist auch ein Gesehen, was wir haben. Dass wir auf diese Reise durchgehen, dann kriegst du es da in der Zeit der Reisen. Wir können zu Gott beten, even though Gott noch dort bei den Tabernakel wir, aber sie können beten, sie wissen, dass Gott kann enthieren. Und das, wo wir von der und auch, also dass wir diese Reise hier durchmerken, dass wir am Weg sind, nur Gott, nur den Himmel. Wir können ankommen und heute hier uns in Gebet. Und dort leben wir fähig sind auch insofern. Und Gott hat uns genug gegeben, Vers 11. Und Glory, Herrlichkeit. Und dann Vers 11 sagt auch, dass Gott als auf Englisch sagt er, the sun and the shield. So durch die
de desert gaan in de winter, dat wordt koud zijn. So God, van de zonneschijn komt dat warm. En de shield is, die moet een protection hebben. Dat het bewust wordt, beschützt. En dat is wat dit psalm zijn. Dat God is daar wat in bezon geeft dat. God is daar wat in beschützen dat. Dat is waar een zegening wat we hebben, als we dus wieder reizen. Dat is de reis durchmaken. En vers 11 zei ik ook, dat God dat zijn goede dingen, alle goede dingen, niet terugholen van den mensen. Hij juicht dat. Het zegt dat God did not withhold the good voor die wat de reich leven doen. So dit zijn de gezegnis, de blessings wat dit schrijver heeft ervoren. En dat ervoren dus hij aan weg is. En hij leert dat ze waar worden wat doen, dat hij wordt wat voorkomen en du bij God zijn. Wer is die wat al dit goede dingen geven dat, nee? We gaan door een leven en we hebben goede dingen wat ons gegeven worden. We hebben zoveel gezegend die worden ons gegeven, beschenken, jeder dag. Minuut after Stunde und so weiter. Ja, du sind viel, das soll sagen, du sind viele Dinge, die in dieser Welt passieren, die dann nicht sollen so dort sein. Aber ja, du sind so viel gesehen, was Gott uns immer gegeben hat. Und wir denken da nicht mehr an. Wir stehen zum Mars ab und wir holen Lauf an. Und wir haben Lauf eingeholt, die ganze Nacht, was wir schlupen haben. Wir holen Lauf an, wir denken nicht an, dass es ein Gesehen, was Gott uns gegeben hat. Er hat uns Leben gegeben. Das Schreiber kann verstehen, dass alles, was er hat, dat komt van God. De gever van al die dingen wat hij hoort, op deze reis hat er dat komt van God. En wanneer hij dat is verstaan kan, dat alles wat du hast, dat komt van God. Die leven, die uren, wat God ons gegeven heeft. En dan laat hij ons nog al deze dingen hier bij ihr doorgaan. En even de vele schöne dingen wat we hier im Leben doorgaan, dat geeft hij ons. En wie dat is verstaan kan, dat komt van God. Dan hebben we een verlangen, wie wil meer van dat. Want we geloven dat ik dit hier alles zelfs, ik doe me dat hier alles zelfs opschaffen, al die dingen wat naar mij komen, dat ik me alles zelfs verdient. Op Engels zeggen we, I deserve it. Wat is een Duitse woord voor I deserve it? Kan je mal denken. Mij traf dat? I don't know. Maar dat is een beetje hetzelfde. Mij traf dat. I deserve to have whatever. I deserve to have a good life. Wenn wir zo'n Gedanken haben und so dort denken, dann verlieren wir all diese Gesehen, was Gott uns gegeben hat. Die sehen uns. Because wenn wir das verstehen können, dass I deserve none of this, but Gott gibt mir das, dann will ich will mehr von Gott. Ich will mehr von wo das kommt, ich kann verlangen, mit Arm top sein. Und das ist, was der Schreiber des Psalms hat und das ist, was er will. Hij wil meer van God. En hij had het klaar dat dit komt alle van God nu aan. En hij wil meer van dat hebben wat God gegeven heeft. En ik lees in dit ganze kapitel hier, ik lees in Isaiah, want het wijst zo klaar wat we kunnen als een christelijk leven doorgaan. Dat zoveel zich zo verleggen. Maar vers 10 is wat mir op ihrem Rüt stond en hoort me wat hij hier zei dat. Better a day in your courts than 1,000 anywhere else. I would rather be at the door of the house of God than live in the tents of wicked people. De schrijver zei dat hij would liever hier bieten in this hof ben zijn, niet in een tent te bieten ben zijn, voor een dag, dan 1000 jaar is voor ons twee. En ik geloof dat mijn dat. Hij wil liever een dag toe ben zijn, als 1000 jaar, merkt die duidelijk voor die voorspellen, wat de woorden kennen zijn en wel zijn hier. Hij wil liever toe zijn. Hij zegt, ik wil liever bij de buiten bij de deur slopen, bij God zijn huis, als 1000 jaar met de slechte mensen top leven. Or I would rather be at the door of the house
of my God than to live in the tents of wicked people. En waar krijgt hij zich? Hij wil liever buiten zijn, voor God zijn idee, dan binnen zijn. En de grote tents, en de fancy tents, waar die mensen zijn, hij wil liever door zijn. Wo kan een mens wat zo'n plaats hier op deze wereld, voor die ons dat zijn dat? Wenn wir dort ist geschmeckt haben, wenn wir Gott seine Liebe ist geschmeckt haben, wenn wir die Erfahrung ist einmal geschmeckt haben, was Gott gegeben hat, wer Gott ist, und wir verstehen können, von wo das Leben kommt, das ewige Leben, von Jesus und von Gott, von du kommt. Ich glaube, dann können wir einfach mehr zu sein, und ich will nicht sagen, dass das sein, dass das sein, aber ich kann verlangen, das sein. Wenn ihr wisst, was ich meine? Ich wünsche, ich könnte das ganz mal klar sagen. Ich war ich durch und ich hoffe, der Tag noch hier bei ihr, dass ich da kann sagen, ganz klar, ich würde lieber, und ich kann das sagen, aber I guess ich kann sagen, dieser meint something so klar, dass der meint das ganz ab ihrem, ein Tag über diesen Jahr. Du mit Gott sein. Dat is waar hij een verlangen voor heeft. So, stelt je maar voor, en ik kan me niet zeggen, nu je zijn, wo weit de reizen dan te mij gaan. En soms schrijven ze, die ging weit, en er waren families kwam top met de groep, en dan ging die, dan waren mijn families kwam top. En wat is meest bij hier zijn, dat zijn langere mensen, families in Kenia, en die komen hier aan, en die zijn alle am Weg naar een denk. We gaan naar God zijn huis. Wir wollen Gott anbeten. Sie haben ihre Offerings mitgebracht, die Tiere zum Offering. Sie gehen zum die Sinnen, Frauen vergeben, die ihre Opfer bringen und Gott anbeten, mit Gott in Haus sein. Und wie lange der Reise gewesen ist, wie schwer es gewesen ist, wer weiß. Aber mit dieser Einstellung, ich kann sagen, dass der Reise für das ist vielleicht gar nicht so schwer gewesen. Das ist vielleicht lang für gekommen, wenn ihr gelüht habt, wo du sind. Aber stell dir vor, wenn du nicht diese Einstellung hast, und den Verlangen hast, du mit Gott zu kommen, und du wirst nicht eure Stelle mitgehen mit dieser Gruppe. Und vielleicht haben wir neue Grenzen, nicht? Wo riecht das wir, wo heute das wir, wo weit das wir, und warum muss das alles das angehen, warum können wir nicht was tief sein? Erstmal kann ich sich feststellen, aber mit dieser Feststellung, dann hat der Reis eine Meinung. Ebenso wie dort er konnte sie Gesegnung, was ich hier ablesen, dass Gott der Source wird, der Springwater und Kraft geben dort, und dass sie Wuren bei dem Einkommen, und dass Gott dort ihn anhorchen, dass Gott dort ihn beschützen, und dass Gott nicht dort die gute Dinge von ihnen treiben. Dort hat erfahren am Weg durch den Tempel. Ich kijk verder weiter, hij wat du kommt. Und wenn ich dort even lesen, wenn ich dort sagen kann, dass ich mich Mut und dass ich mich Freude, dass wir hier auf diese Erde, auf unsere Reise durchgehen dann. Gott hat noch uns Zeit übersehen und geben, dass wir gehen dann. Gott hat uns die Kraft geben, zum Gehen und wieder gehen. Und dort kann du durch Freude geben und einen Schein gehen haben. Und wir kicken verder weiter, wie Gott wollen, dich da wiederkommen. Und wie das ich auch gesagt habe, wir können Gott erfahren hier auf der Erde. Aber wenn wir schwören, bei du kommen, bei dem Eng, und arm und zu sein kriegen, für wer er ist, Gott, dann wollen wir dort für das ganze Bild sein und dort Experience kriegen, was wir nicht verlangen für haben, eins und nicht näher weiten, von wo dort kommt. So, da wir unsere Gesangsteil, und das Lied auf Englisch sagt, count your blessings. Da wir noch mal ein bisschen durchstoppen, ein bisschen kicken, wie viel Gesangs wir kriegen. Ein von den gesegneten Blessings, was Gott uns gegeben hat, von der ersten Tag, das ist die Kirche. Na, wir kicken da vielleicht Kirche, vielleicht nicht immer so an, viele Menschen kicken die Kirche nicht so an, dass da würden Gesegen sein. Und dass da würden ein Geschenk sein, das Gott uns gegeben hat. Aber wenn wir kicken in das Neue Testament, die Kirche dort ist
all day wat am Glauben down, und das auch die Kirche, dass wir top kommen down, und bei der Kirche, das Gott sein Körper. Jesus sein Körper. Und das Neue Testament lehrt uns, dass Gott darf sein Heiligen Geist utgeschert manche Menschen leben. Und wenn wir an Jesus glauben, und Jesus hat den Heiligen Geist utgegossen in uns, dann haben wir den Heiligen Geist in uns bern. Das lehrt das Neue Testament aus. Und wenn wir taub kommen, als hier der Gläubige, als der Kirche, dann ist der Heilige Geist hier mank uns. So wir haben nicht eine steht auf der Welt, wo wir sagen, wo wir sein, dass Gott als ob da eine steht und dort eine Gebiet und dort eine Tent. Gott ist hier nicht von der. In unserem Erd. Wir sind die Taub gekommen in Gottes Sinne steht, wo Gott wohnt, wo wir kann sein, ein dwelling place, wo Gott ist. Und Gott ist in uns einzuwiesen, heißt mit uns taub. Das, wo Gott nur dort, wo Jesus ist gestorben und abgestanden, in den Himmel gefahren, in der Heilige Geist ist ausgeschert, dort, wir sind nun den Tabernakel. Den Körper ist nun den Tempel von Gott. So Gott ist mit uns und hat sich aufmerkt zu uns, wenn er nach immer so was, dass er will mit uns taub sein. Und wir sind gemerkt vor arm. Aber wir sind noch auf dieser Reise zum, was ich wollte, alle eben und vor ich sind, wo wir mit arm taub sind, für immer in den Himmel. Haben wir noch mal ein Verlangen, zum die Kirche fahren? Das ist bis immer ein Muss. Na, ich bin abgewassen von klein mit euer, wo ich ein Christ wird. Aber nu, Kirche ist ein großer Part von meinem Leben gewesen. Ein sehr großer Part. Und das sind einmal der, und dann haben wir vielleicht einen großen Verlangen zum Fahren. Aber ich kann sagen, das sind einmal Tiden gewesen, von wir sind on Vacation gewesen, oder wenn einer nicht bei der Kirche wird, einer Weg wird. Von einem Weg, dort geht vielleicht nach 2 Weg. Ich weiß nicht, was der längste, was ich dann war, was von der Kirche. Aber im Holz haben wir ein Verlangen, in die Kirche zu fahren. Und auf dem Verlangen zu mitkommen an seine Brüder und Schwestern in Jesus und taub kommen und Gott hier treffen. Aber das ist nicht immer so, aber dort wird Fernsehen gemacht wird. Aber ich will sagen, von dir, wenn du nicht ein Verlangen hast, um die Kirche zu fahren, dann hast du vielleicht ich will nicht sagen vielleicht, dann hast du something anderes. Hast du something anderes mit der Kirche, oder hast du something anderes mit dir, du wirst vielleicht mal selbst utfangen. Aber dann hast du something anderes. Because ich glaube, dass es Gott das nicht getan hat, und dass Gott sich hat bewiesen, und was es heute hier bei ihr nicht leben hat, von dem leben hat, in unserem Mad, und wenn wir sein Kind sind, du sollst ein Verlangen sein, du mehr taub zu sein. Wir sind mit einer Care-Group taub in unserer Kirche hier, und ich kann dort, wo in der Flammbetal der Gemeinschaft erfahren hat, und Madwegs Uwes ist das, wenn das eine kleine Gruppe, und er lädt sich da kann, aber ich kann sagen, ich sehe das als Part von der Kirche, wenn wir durch einen Weg verloren, dann halten, sage ich das Verlangen für den nächsten Weg. Ich will du mit sein, weil ich weiß, Gott schafft in unserem Mad, und ich sage hier bei der Kirche, und ich will einen geraden Verlangen haben von das, aber die Kirche war das, wenn ich mal abpassen, wenn ich bis die Kirche der Hauptpunkt merken, das Gebiet und das zu Gruppe Menschen, aber dort die Kirche ist Gott sein Tempel, wir als Menschen. Und wenn wir hier taub kommen und Gott hier ist, dann so wie ein Verlangen haben zum kommen, Gott begegnen. Von Gott seine Gesegnung, der Rückschecken durch seine Menschen, dann, wenn wir in der März sind, dann will ich du sein, zum die Gesegnen kriegen. Und dort ist ein großer Gesegen, wenn er dort ist sein kann. So der Gode Nurech, in dieser verbreitende, twänge Welt ist, der Gode Nurech ist Gott, als raufgekommen, man kann's. Auf Englisch, in dem Neuen Testament sagt es, Emmanuel, God dwelling among us, God came among us. So Jesus kam, so ist nicht Gott wohnen in Tent. Für über 500 Jahre so dann Luther wieder ein Tempel. Und die Menschen haben noch nicht einmal viel geredet, die haben nicht einmal so was so soll sein. Und nun Luther Zeit ist die Kirche. Aber und dann, dort wir noch nicht genug, du man kommen, manche Menschen leben.
Gott kwam een nieuw mensheid aan. Hij wordt geboren als een mens. Hij wordt geboren als du en ik, omdat hij de ganze mensheid, ons bloed en onze DNA als mensen ganz aanneemt en barriënt, wenn hij wil met ons top zijn. We zijn zijn creation, hij heeft ons gemaakt. En hij wil met ons top zijn. En hij kwam erop. En dan heeft hij nog niet dort, dan we Jezus checken naar de Heiligen Geest. So hoeveel meer zal God doen, zodat we mensen dat mal kunnen verstaan en zijn, hij wil ons toestaan met am top. Hij geeft en hij geeft en hij geeft en hij geeft meer en meer en heeft alles gegeven. Nieuw Testament redt van dat hij alles gegeven voor hij geven kan. Zijn ganze leven. Jezus geeft dat. Tim ons drie naam holen. Wir können mit am top sein, dort heute können mit uns top sein, sozusagen. Zum Schluss war ich hier in Epheser, Chapter 2, ein paar Versen eben lesen, Chapter 2, Kapitel 2, Vers 19 und 22, sagt es dort. So then you are no longer strangers and aliens, but you are fellow citizens with the saints and members of the household of God, built on the foundation of the apostles and prophets, Christ Jesus himself being the cornerstone, in whom the whole structure being joined together grows into a holy temple in the Lord. In him you also are being built together into a dwelling place for God by the Spirit. So dat sage ich hier, durch Jesus Christus, dat Gott ons topien en opien für zijn gewoonheid, his dwelling place, te mank ons zijn, dat hij met de Spirit. So dat is waar we zijn als in de Kenia en als een kerk. En zo, waar we verder wij kijken, met moed verder wij schaffen, omdat we kunnen dit een stad merken, wat de smaak loont dat te de mensen. Wo die Menschen können kommen und Gott treffen und begegnen. So ist das geschrieben. Verder wij kijken daar naar de tabernakel gaan. Ik wil het met mijn gebed. Voordat we komen verder, we danken die voor weer best en we danken die, Gott, voor die zo klar wiesen is in de Bibel, eeuwen en eeuwen en eeuwen en waar wiest u, waar du kom des naar ons, waar die ons raden des, en waar die ons leven geven des, mank al dit, waar we hier op de wereld wonen, en waar die met ons best, als we op de reis gaan, door dit leven hier op de aarde. We willen die bedankt voor zijn. En ik bid dat die onze oren openen, dat we kunnen zijn, waar die ons zoveel zegening geven des, en hoop ons ook dat we kunnen een zegening zijn voor de andere mensen, wat naar die kijken dan, dat we top kunnen deze reis merken, man die in onze mad ben, zoals we dat zo klaar op beeld zijn in het Oude Testament, dat die jongens met een top en durch de wiste en durch dat leven, en zo dat ze van jou ook met den Heiligen Geest en we danken dir dafür. In Jezus' naam, amen.